Ich liebe dich, Ski-Hulk! Schluss jetzt, mein Junge! Ich will die beiden Schinken wieder haben! Ich... ich hab aber keine Schinken! Dann nehmen wir mal das Hemd hoch! Das lässt sich mir nicht gefallen! Ist ein Erwachsener in der Nähe! Du bist kein Ladendieb! Du bist nur ein fettes Kind! Ha! Tut mir leid, Fetty-Fett... äh... Fettsack! Hey, Tom! Das ist nur ein fettes Kind! Hab ich recht, Fetty! Du bist nur ein breites, altes, fettes Kind! Hier hast du einen Schokoladenriegel! Danke! Hey, Brei...